Servus die Mauern, grüß euch die Burm. Erwartet heute nicht zu viel. Es ist 6:30 und ich habe eigentlich den ganzen Tag zu Hause gearbeitet. Und jetzt nehme ich mir ein bisschen Zeit und möchte hier noch den Abend verbringen. In einer Stunde geht die Sonne unter und das will ich hier in Ruhe genießen. Bei einem oder vielleicht 2 Tassen Käffchen. Ihr seid natürlich wieder herzlich eingeladen. Ich habe auch heute wieder den Drangen dabei. So, der Kerl brennt und es geht auch schon los. Wie schön die Sonne hier hereinlächelt noch. Diese Klänge höre ich natürlich auch sehr gerne. Jawohl. In diesem Sinne, Prost Freunde. Ja, der tut gut. Herrlich. Ich habe mir gerade überlegt, ob ich hier nicht ein ganz klitzekleines Lagerfeuerchen machen sollte. Ich glaube, ich werde das machen. Schon allein in der Stimmung. Wirklich nur ein kleines. Mal ein paar Hölzchen sammeln. Es soll wirklich nur ein kleines Feuer werden. Ich habe noch ein Wartebett, das habe ich auf meiner Messerscheide. Ist ja immer dabei. Und das werden wir jetzt einmal entzünden. Wie gesagt, es soll nicht groß werden. Echt nur ganz ein kleines, um die Stimmung etwas zu heben. Gleich eine andere Stimmung. Wenn der Flieger jetzt noch weg wäre, wäre es noch schöner. Ja, schön langsam wird es 7:30. Seit hier draußen war jetzt wirklich schön, das Feuer genieße ich richtig. Das lasse ich jetzt schön langsam runterbrennen. Lege ich nicht mehr nach. Lasse den Tag jetzt noch ausklingen. Ja, etwas Glut haben wir noch, da warte ich jetzt noch ein bisschen zu. Ich habe noch 1 Liter Wasser mit, da lösche ich das Ganze dann sicherheitshalber. Hört ihr das Bellen? Muss Rotwild in der Nähe sein. Ja, die sind jetzt auf Futtersuche. In der Zwischenzeit ist es schon dunkel geworden. Es ist jetzt kurz vor 8. Und ein super gigantisch. Diese Naturmusik. Ja, die Asche ist auch gleich ausgekühlt und dann kann ich alles löschen. Ein bisschen warte ich noch zu. Hier mal die ersten Löscharbeiten. Jetzt nochmal nachlöschen. Es ist jetzt 8:45 und wie ihr seht, seht ihr mal nichts.
Aber das ist eigentlich gut. Jetzt kann ich endlich einmal meine Taschenlampe herzeigen. Das ist die Amitec Wizard. Und zwar ist das eine Kopflampe mit Breitstrahlmodus. Und dann zeige ich euch jetzt einmal. Das ist der Firefly-Modus. Sieht man natürlich nicht wirklich viel. Zweite Stufe sieht man schon weiter. Dritte Stufe, da wird es schon schön hell. Vierte Stufe, das sind jetzt ca. 800 Lumen. Und jetzt gibt es noch den High-Modus mit 1200 Lumen. Das ist das. Und ich werde jetzt die Kamera mal etwas schwenken, damit man sieht, wie der Leuchtkegel in etwa ist. Die Lampe bleibt natürlich gerade, mit der leuchte ich nach vorne weiterhin. Also die 1200 Lumen machen die Nacht schon zum Tage. Ja, ich werde jetzt fertig zusammenpacken, alles zusammenräumen hier und werde schön langsam nach Hause gehen. So, jetzt geht es am Rückweg nach Hause. In der Nacht sieht alles gleich ganz anders aus, aber auch sehr schön. Ja Freunde, das war's wieder. Ich werde mich hier gleich verabschieden. Danke, dass ihr wieder so zahlreich dabei wart, dass ihr mich in der Nacht nicht alleine gelassen habt. Ich höre schon wieder einen Rotwild bellen. In diesem Sinne, ich wünsche euch noch einen schönen Tag. Servus die Malen und